Deine SanDisk SSD ist zu klein oder zu langsam. Du hast eine neue SSD und willst Windows, Programme und Daten behalten? Dann ist SanDisk SSD auf andere SSD-Klonen unter Windows 11, 10, 8 oder 7 genau das Richtige. Starte AOMI Kloner, wähle Festplattenklon und setze deine SanDisk SSD als Quelle. Danach wählst du die neue SSD als Ziel, aktivierst die SSD-Ausrichtung und startest den Klonvorgang. Nach dem Klonen einfach die alte SSD tauschen und im BIOS die neue SSD als Startlaufwerk festlegen. Kein Windows neu installieren, kein Datenverlust und volle Geschwindigkeit auf der neuen SSD. AOMI Kloner herunterladen und selbst testen.